Gucken, ob ich jetzt wieder aussteigen kann. Boah, das leckt bei mir voll. Hä, warum komm ich nicht aus Wasser? Oh. Warum schaubst denn du mein Boot weg? Hä? Doch, du bist da grad gegengelaufen. Du hast dein Boot weggesteckt. Nein, ich war noch hier, da ist das schon weg geschwommen. Du bist da eben voll gegengelaufen. So, mit deinem auch. Da wird Boot. So.